24. Dezember Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Großmutters Weihnachten von Emma Mayer-Rentorf Personen Großmutter, gelesen von Margot Vater, gelesen von Lourda Mutter, gelesen von Monika Peter, acht Jahre alt, gelesen von Eva K. Lene, sechs Jahre alt, gelesen von Sonja Graukittel, ein Zwerg, gelesen von Karlsson Erzgräber, ein Zwerg, gelesen von Lissi Schneider Hucke-Männchen, ein Zwerg, gelesen von Schrimm Pilzfresser, ein Zwerg, gelesen von Sandra Schmidt Erzählt von Avaie Erster Aufzug Einfach eingerichtete Wohnstube An der Wand Kleiderhaken mit Kinderjacken Großmutter sitzt und strickt Peter und Lene treten ein. Aber Kinder, was habt ihr denn? Warum seht ihr so betrübt aus? Großmutter, wenn doch heute Abend Weihnachten ist und wir nicht feiern dürfen. Wer sagt denn, dass wir nicht feiern dürfen? Der Vater. Er sagt, er will nichts von Weihnachten hören Und Geschenke gibt es nicht und Und keinen Baum mit Lichtern drauf. Großmutter seufzt Hm, ja, ja, dann geht es wohl nicht anders. Aber weshalb denn, Großmutter? Du bist ein so großer Junge und kannst dir das nicht denken? Der Vater hat dieses Jahr nur sehr wenig verdienen können Und dabei war die Mutter so lange krank Da hat der Vater viele Sorgen und kein Geld, um Geschenke zu kaufen Aber was sagt das Christkindchen dazu, wenn wir ihm kein Bäumchen putzen und keine Lichter anzünden? Das Christkindchen? Ja, ja, ich will euch erzählen, was das macht. Kommt mal her und hört zu Die Kinder setzen sich zur Großmutter Es war einmal eine Stadt, da waren viele Leute so arm, dass sie meinten, sie könnten nicht Weihnachten feiern Und wieder andere mussten so hart arbeiten, dass sie gar nicht an Weihnachten denken mochten Wie nun das Christkindchen am Weihnachtsabend in die Stadt kam, da sah es nirgends weihnachtlich aus Nirgends strahlte durch die Fenster ein Weihnachtsbaum, nirgends hörte man lachen oder singen Alles war dunkel und öde Die hängten sie an den Baum und die Eichhörnchen brachten Nüsse Und so feierte das Christkindchen Weihnachten mit den Zwergen, weil es mit den Menschen nicht feiern durfte Das liebe Christkindchen, da haben sich die Zwerge aber gewiss gefreut Ich wollte, dass Christkindchen käme zu uns und brächte uns einen Baum Nun, wer weiß, Weihnachten geschehen manchmal Wunder Vielleicht feiern wir doch noch heute Abend ein fröhliches Fest Aber jetzt habe ich euch genug erzählt, jetzt muss ich an die Arbeit Großmutter mit freundlichem Große ab Lene, ich wollte, wir könnten mit den Zwergen draußen Weihnachten feiern Müsste das schön sein Ach ja, bei den Zwergen mit den komischen Mützen Peter, eifrig Du, Lene, wir gehen hin in den Wald gleich jetzt, noch ehe es ganz dunkel wird Dann haben wir auch Weihnachten Aber der Vater und die Mutter Die dürfen das nicht wissen Und Großmutter auch nicht? Nein, Großmutter auch nicht Wir schleichen uns ganz leise aus dem Hause Komm, Lene, komm schnell Ich will nur noch mein Tuch umhängen Ach ja, ich will mir auch lieber meine Mütze aufsetzen und die Handschuhe anziehen Die Kinder holen ihre Sachen von den Kleiderhaken So, nun komm Lene, zaudernd Ach, Peter, ich habe so Angst Werden uns die Zwerge auch nichts tun? Doch nicht zu Weihnachten, wenn das Christkindchen dabei ist Wie kannst du nur sowas denken? Ja, das ist wahr Beim Hinausgehen Ob die Eichhörnchen wohl auch da sein werden? Kinder ab Die Bühne bleibt einen Augenblick leer Der Vater und die Mutter treten ein Ich sage dir, Frau, ich will nichts von Weihnachten hören Ich habe den Kopf voll Sorgen und mag nicht vergnügt sein Und Geld, um unnütze Geschenke zu kaufen, habe ich auch nicht Mir liegt auch nichts an Geschenken Und es ist mir auch nicht fröhlich zumute Mir tun nur die Kinder leid Ach was, es schadet ihnen nichts, wenn sie erfahren, dass das Leben nicht nur Spiel und Vergnügen ist Setzt sich Das erfahren sie immer noch früh genug Großmutter tritt herein mit einem Licht und zieht sich um Wo sind denn die Kinder? Die Kinder? Waren die nicht bei dir? Nein, sie waren hier im Zimmer, als ich es verließ Sie werden doch nicht hinausgegangen sein Ich will gleich mal nachsehen Geht hinaus Die Großmutter setzt sich Ist es wahr, dass du heute Abend gar nicht Weihnachten feiern willst? Weihnachten? Schon wieder Weihnachten? Gibt's ja nichts anderes als Weihnachten? Großmutter? Ernst? Nein, mein Sohn, heute gibt es nichts anderes Heute gibt's keine Sorgen und keinen Kummer, keinen Zorn und keinen Unfrieden Heute gibt's nur Weihnachten Mutter kommt aufgeregt herein Die Kinder? Wo sind nur die Kinder? Ich kann sie nirgends finden Vater steht auf Lass mich einmal sehen, wo sie stecken Im Hause sind sie nicht Und draußen können sie auch nicht sein, es ist ja stockfinster Großmutter schlägt die Hände zusammen Ach Gott! Was ist dir? Wenn sie in den Wald gelaufen wären Unsinn! Was sollen sie jetzt im Dunkeln im Walde? Weihnachten feiern! Ich hatte ihnen gerade davon erzählt, wie die Zwerge im Walde Weihnachten feiern Sie wollten so gerne einen kleinen Baum Ich konnte ja nicht wissen Steht auf Mutter bemerkt die leeren Kleiderhaken Ja, sie sind in den Wald Lenes Tuch ist fort und auch Peters Mütze und Handschuhe Sie eilt zur Tür So warte doch, zieh dir erst etwas Warmes an Wir werden sie bald finden Sie können noch nicht weit sein Wenn ihnen im Dunkeln nur nichts zustößt Die armen Kinder Mach dir keine Sorgen Es hat keine Gefahr Mutter geht um ein Tuch zu holen Es tut mir sehr leid Hätte ich ihnen doch nichts erzählt Es ist nicht deine Schuld Warum gönnte ich ihnen nicht das unschuldige Vergnügen? Wie gerne wollte ich jetzt Weihnachten feiern, wenn nur die Kinder wieder glücklich hier wären Mutter kommt mit dem Tuche Vater macht sich auch fertig So lass uns gehen Beide ab Hier allein bleiben mit der Sorge im Herzen Nein, das halte ich nicht aus Ich gehe ihnen nach Zweiter Aufzug Freier Platz im Walde Rechts die Höhle der Zwerge von Tannen und Gebüsch umgeben Links liegt ein Baumstamm Es dunkelt Peter und Lene treten auf Ich bin so müde, Peter Ich glaube, wir werden die Zwerge gar nie finden Doch, Lene Wir müssen nur noch ein wenig weiter gehen Wir werden sie schon finden Ach, Peter, lass mich ausruhen Nur ein Weilchen Setzt sich auf den Baumstamm Sieh mal, Peter, das große Loch Peter, aufgeregt Das ist eine Höhle, Lene Das ist gewiss die Zwergenhöhle Puh, es ist dunkel drinnen Peter, hörst du nichts? Es kommt etwas durch die Büsche Oh, Peter, ich hab so Angst Sei nicht bange Ich bin ja bei dir Ja, doch, da kommt etwas Wir wollen uns verstecken Komm schnell Die Kinder verstecken sich links hinter den Büschen Die vier Zwerge in Kittel und Zipfelmütze treten auf Graukittel ist der Älteste Er hat einen langen, weißen Bart Und trägt einen grauen Kittel und eine graue Mütze Erzgräber ist grün gekleidet Huckemännchen braun Pilzfresser rot Erzgräber und Huckemännchen schleppen einen Tannenbaum Pilzfresser trägt ein Beil in der Hand Hier muss er stehen Sie stellen den Baum auf und befestigen ihn in der Erde So steht er gut Wo sind die Nüsse, die die Eichhörnchen brachten? Ich hole sie Ab in die Höhle Ich hole auch den Schmuck Ab in die Höhle, aus der Erzgräber gerade mit einem Sack herauskommt Und ich hole die Lichter Ab in die Höhle, aus der Huckemännchen eben mit einem Korb voll von glitzerndem Schmuck herauskommt Graukittel guckt in den Sack, den Erzgräber gebracht hat, schmunzelt und lässt die Nüsse prüfend durch die Hände gleiten Schöne Nüsse, sehr schön Sie sind dies Jahr sehr gut geraten Ja, und mir scheint der Nusstabak ist doch nie so vorzüglich gewesen Alle zusammen schmücken den Baum Erzgräber hält ein glänzendes Stück empor Dies ist das schönste Stück, das muss ganz oben hin Gib es mir, ich hänge es auf, du kannst nicht zu hoch reichen Erzgräber gibt ihm das Stück Viel größer als ich bist du auch nicht Pilzfresser hängt es auf So, das macht sich sehr gut Nun, hier noch ein Licht Er befestigt es Und hier muss auch noch eins hin Peter und Lene sind leise näher geschlichen und werden von den Zwergen gesehen Menschentiere! Die Zwerge laufen erschreckt auf die Höhle zu Oh, bitte, lauft nicht fort Wir wollen euch nicht stören Wir wollten nur gerne zugucken, wie ihr Weihnachten feiert Ja, bitte, liebe Zwerge, kommt wieder zurück Wir setzen uns hier hinten hin, wenn ihr uns nicht näher haben wollt Die Zwerge stehen zusammen und flüstern Was wollen die Menschentiere? Es sind nur ganz kleine, die sind nicht gefährlich Wir Zwerge sollen nichts mit den Menschen zu tun haben Aber heute ist Weihnachten Und wisst ihr noch, was uns das Christkindchen von den Menschen erzählte? Dass sie so unglücklich sind und dass man Mitleid mit ihnen haben muss? Ja, und es sagte, es hätte besonders die kleinen Menschen, die Kinder, sehr lieb Kommt nur her, ihr kleinen Menschen Sagt einmal, habt ihr das Christkindchen auch lieb? Oh ja, sehr Peter, zutraulich Der Vater will aber dieses Jahr nichts von Weihnachten wissen Da dachten wir, wir könnten vielleicht mit euch feiern So, der Vater will nicht Weihnachten feiern? Aber die Mutter und die Großmutter möchten wohl Graukittel freundlich Nun, so dürft ihr hierbleiben und mit uns feiern Pilzfresser und Huckemännchen Rollt einmal den alten Baumstamm näher heran Damit die Kinder sich hinsetzen können Peter und Lene stoßen sich kichernd an Nun, warum lacht ihr? Peter, verlegen Die haben so komische Namen So, wie heißt ihr denn? Ich heiße Peter Und meine Schwester heißt Lene Mir will scheinen, das sind sehr komische Namen Sie bedeuten ja gar nichts Aber ich lache doch nicht darüber Lene beschämt Wir tun es gewiss nicht wieder Dann setzt euch nur Huckemännchen, während wir anderen die Lichter anzünden Knack du den Kindern ein paar Nüsse auf Kinder mögen gern schnabulieren Soll ich vielleicht den Pilzkuchen holen Den wir gestern gebacken haben? Pilzkuchen? Was ist Pilzkuchen? Die Zwerge sehen die Kinder erstaunt an Habt ihr noch nie Pilzkuchen gegessen? Nein Das ist der schönste Kuchen, den es gibt Er wird aus getrockneten Pilzen gemacht Und schmeckt Er streicht sich das Bäuchlein Ganz herrlich Oh Die armen Kinder Wissen nicht, was Pilzkuchen ist Ja, die armen Menschen Geh nur und hole den Kuchen Während wir die Lichter anzünden Die Lichter brennen Und Pilzfresser kommt mit dem Kuchen Da erscheinen plötzlich der Vater Die Mutter und die Großmutter Die Zwerge wollen fliehen Lene ruft Bitte, liebe Zwerge, lauft nicht fort Es sind nur Mutter und Vater und die Großmutter Die Kinder laufen den Eltern entgegen Die Mutter umarmt und küsst die Kinder Die Zwerge bleiben unschlüssig stehen Lene, zu den Zwergen Dürfen Sie nicht auch mitfeiern? Ach ja, bitte Ich bin nun schon 60 Jahre alt Und habe noch nie im Walde bei den Zwergen Weihnachten gefeiert Die Zwerge kommen langsam näher und flüstern miteinander Was meint ihr? Wenn sie nur nicht so schrecklich groß wären Sie scheinen aber ganz ungefährlich Denkt daran, was das Christkindchen uns von den Menschen erzählt hat Tritt an den Baum heran Ist das der Vater, der nichts von Weihnachten wissen wollte? Ja, aber es tut mir jetzt sehr leid Und wenn ihr uns nicht mitfeiern lasst So muss ich eben sehen, dass ich noch ein kleines Bäumchen finde, das wir putzen können Denn Weihnachten feiern müssen wir Oh, wie schön Nun sind wir alle wieder glücklich Die Kinder tanzen um den Vater herum So kommt in unseren Kreis Und lasst uns alle miteinander fröhlich sein Alle setzen sich Nun, Kinder Sag dich nicht, dass zu Weihnachten manchmal Wunder geschehen Ja, Großmutter Und wenn du uns nicht erzählt hättest von den Zwergen Wären wir nie in den Wald gelaufen Und hätten keine Weihnachten gehabt Die Großmutter hat euch aus liebevollem Herzen heraus die Geschichte erzählt Und wo Liebe ist, da geschehen immer Wunder Beim brennenden Baum müssen wir aber auch singen, nicht wahr? Die Zwerge nicken Nun, Kinder Dann stimmt einmal an Peter und Lene stimmen an Und die anderen fallen ein O du fröhliche O du selige Gnadenbringende Weihnachtszeit Welt ging verloren Christ ist geboren Christ ist geboren Freie dich Freie dich Freie dich O Christenheit O du fröhliche O du selige Gnadenbringende Weihnachtszeit Christ ist erschienen Christ ist erschienen Christ ist erschienen Gnadenbringende Weihnachtszeit Gnadenbringende Weihnachtszeit Frohe Weihnachten Gnadenbringende Weihnachtszeit Christ ist erschienen Gnadenbringende Weihnachtszeit Christ ist erschienen Vielen Dank.